Geschwisterliebe, so süß kuscheln Sarafina Wollnys Kids. Sie schwelgen im absoluten Familienglück. Sarafina, 28, und Peter Wollny, 30, könnten aktuell wohl kaum glücklicher sein. Gerade erst begrüßten sie ihr drittes Kind auf der Welt. Ihr süßes Töchterchen hört auf den Namen Hobangel Silvia. Auf Social Media teilte die junge Familie bereits das erste gemeinsame Foto. Und auch ihre beiden Zwillinge Emory und Kasai scheinen in ihrer Rolle als große Brüder richtig aufzugehen. Punkt. Mit zuckersüßen Schnappschüssen schwärmt Sarafina von der Geschwisterliebe ihrer Kids. In ihrer Instagram Story schreibt die dreifache Mutter zu den Bildern, so schön zu sehen, wie stolz ihr auf eure Schwester seid. Wie ihr sie morgens aus dem Bett schon ruft. Ihr seid so unglaublich tolle große Brüder. Ihre Vernahrtheit bringt sie mit zwei Herzen und zusätzlichen Herzaugen-Emojis zum Ausdruck. Die zwei Fotos zeigen ihre Jungs beim gemeinsamen Kuscheln mit dem jüngsten Wollny-Nachwuchs. Die beiden scheinen ihre Zeit mit hobsichtlich zu genießen. Tiefenentspannt liegen sie neben der Kleinen, während sie einen beschützenden Arm um sie legen. Auch Oma Silvia, 58, teilte ein Bild ihrer Enkelin. Den besagten Schnappschuss postete sie auf ihrem Instagram-Profil. Dieser zeigte Hob-Angel Silvia, wie sie rundum zufrieden vor sich hin schlummert. Ich habe natürlich direkt einen Spitznamen für die kleine Maus entdeckt. Was meint ihr, welcher das ist? Fragte die 58-Jährige daraufhin ihre Follower.